Hallo, herzlich willkommen zu Pirita. Ich bin's Rita und heute werden wir Eis selber machen und zwar mit einer Eismaschine. So machen wir heute Stracciatella-Eis, wie beim Italiener. Das ist im Grunde genommen Sahneeis mit Schokostückchen drin. Stracciatella-Eis kann ich das ganze Jahr essen. Ich liebe es und nicht nur zur Sommerzeit. Das ist auch ein ganz tolles Dessert für eure Gäste. Die werden sich auf jeden Fall freuen. Ich verrate euch heute, wie euer selbstgemachtes Eis super cremig wird und ganz, ganz köstlich schmeckt. Mein Rezept für Stracciatella-Eis besteht aus einer Basiseismasse. Das Video verlinke ich euch da oben. Und einer temperierten Zartbitterschokolade. Mit dieser Grundeismischung mache ich eigentlich fast alle meine Eissorten und es ist ganz einfach in der Herstellung und auf jeden Fall schnell gemacht und es ist super cremig. Ich möchte euch heute auch ein paar Tipps geben, worauf ihr achten müsst, wenn ihr Eis selber macht. Ich zeige euch auch, wie man die Splitte aus der Zartbitterschokolade macht. Das verleiht nämlich dem Stracciatella-Eis auch nochmal so einen gewissen Kick. Jetzt kommen wir zu den Zutaten für das Stracciatella-Eis. Für unser selbstgemachtes Stracciatella-Eis brauchen wir 50 Gramm Zartbitterschokolade mit 75% Kakaoanteil, aber ihr könnt auch genauso gut eure Lieblingsschokolade verwenden. Dann habe ich hier 800 Milliliter gekühlte Basiseismasse, die habe ich bereits 12 Stunden im Kühlschrank gehabt. Wie ihr die Eismischung zubereiten könnt, das habe ich euch vorher da oben schon verlinkt. Als erstes werden wir die Schokolade temperieren. Dafür zerkleinere ich mit dem Messer die Zartbitterschokolade, so schmilzt sie deutlich schneller und gleichmäßiger. Und nun können wir die zerkleinerte Schokolade in eine Schmelzschale geben und lassen sie jetzt über dem Wasserdampf schmelzen. Dabei sollte man darauf achten, dass die Schale nicht das Wasser berührt, da die Schokolade sonst zu heiß wird. So, und jetzt schmilzt die Schokolade ganz von alleine. Und wie beim idealen Temperieren, wenn die Schokolade ca. 45 Grad erreicht hat, nehmen wir sie vom Topf herunter und geben nun ein Drittel der zerkleinerten Schokolade zur flüssigen dazu. Damit senken wir die Temperatur der Schokolade und sie wird schneller fest, bleibt stabil und der Vorteil ist, dass sie wunderbar glänzt. Sie hat jetzt die ideale Temperatur von 32 Grad. Das ist die perfekte Temperatur bei dunkler Kuvertüre. Ich habe hier eine eisgekühlte Marmorplatte und jetzt gießen wir die flüssige Schokolade direkt auf die Marmorplatte und verstreichen es ganz dünn mit der Palette und lassen es kurz erkalten. Anschließend mit dem Messer drunter gehen, damit sich die Schokolade von der Platte löst. So, und nun können wir mit dem Messer die fest gewordene Schokolade in feine Stücke schneiden. Dabei am besten die Splitter so weit wie möglich nicht mit den Fingern berühren, da sie sonst sehr schnell schmelzen. Deshalb verwende ich hier eine Palette, mit der ich die Splitter direkt auf das Backpapier schiebe. Und nun kommen die Schokosplitter in den Kühlschrank. Und wenn ihr noch flüssige Schokolade übrig habt, könnt ihr mit euren Lieblingsnüssen kleine Konfekt machen. Das ist eine super leckere Nascherei für zwischendurch. Und eine kleine Menge flüssige Schokolade zum Dekorieren beiseite stellen für später. Ich habe hier geröstete Mandeln, Pinienkerne und Cashewnüsse. Natürlich könnt ihr auch statt Nüsse auch trockene oder kandierte Früchte nehmen. Schmeckt auch super. So, nun können wir mit dem Eisbereiten beginnen. Hier habe ich den Antriebsadapter. Der hat eine A- und eine B-Seite. Bei meiner KitchenAid wird der Adapter mit der A-Seite auf den Motorkopf geschoben. Als nächstes befestigen wir den Kühlbehälter. Zuerst kommt der Rührarm hinein. Dann setzen wir ihn auf die Stifte drauf und lassen es einrasten. Heben dann den Kühlbehälter an, damit der Adapter den Rührarm richtig aufnimmt. Die Küchenmaschine sollte auf alle Fälle eingeschaltet sein und laufen, bevor wir die Eismischung hineingeben, weil ansonsten die Eismasse sofort gefriert und den Rührarm blockiert. Dafür stelle ich die Küchenmaschine auf Geschwindigkeitsstufe 1.
Und nun gieße ich die Eismischung in den Kühlbehälter hinein. Wir lassen jetzt die KitchenAid 20 bis 25 Minuten laufen. Beim Eismachen mit der Eismaschine ist es ganz wichtig, dass die Mischung richtig schön kalt ist. Das sorgt dafür, dass das Eis sehr cremig wird. Nach 15 Minuten geben wir die Schokosplitter hinzu und lassen es jetzt so lange rühren, bis die gewünschte Konsistenz erreicht ist. Ich habe hier einen vorgekühlten Glasbehälter vorbereitet. Den habe ich zuvor im Gefrierfach gehabt, damit mir nämlich beim Anrichten das Eis nicht so schnell zu weich wird. Jetzt können wir die Eismaschine ausmachen. Das Stracciatella-Eis sieht super lecker aus und wir können jetzt das Eis aus der Maschine herausnehmen. Es ist so super cremig. Schade, dass die Technik noch nicht so weit ist, um es mit euch zu teilen. So, und jetzt kommt unser Finish. Jetzt lassen wir die flüssige Schokolade einfach so da drüber träufeln. Buon appetito ragazzi, ci vediamo. Ciao ciao. Abonnieren und liken nicht vergessen, bitte. Bis zum nächsten Mal, eure Rita.